I am Scientist! Hast du's gehen nicht, oder was? Echt, du schubst deinen Freund nach oben. Hey, dir wird du Gift. Und jetzt halt viel Spaß mit dem Video. Habe dir Leid und Servus zu einer neuen Folge von Minecraft mit mir, Amur. Und letzte Folge haben wir ja da unsere Schmiede gebaut. Das hat aktuell leider noch nicht kommentiert, wie die Schmiede heißen soll. Aber ich hoffe, das tut noch nicht depper. Das wird auf jeden Fall echt korrekt für euch. Auf alle Fälle habe ich heute wieder Pläne. Und zwar möchte ich mir jetzt zuerst mal noch ein bisschen Emerald zeigen, ein bisschen zusammenformen, dass man damit eine Dia-Pickaxe machen kann. Und dann haben wir mir heute einen fetten Plan. Und zwar möchte ich mir 5 Netherite Scraps, also ja, wie ist das auf Deutsch? Keine Ahnung. Also Ancient Debris vor allem formen. Weil dann können wir unsere Rüstung upgraden. Ich möchte zwar zuerst gescheit verzaubern und dann auf Netherite upgraden, aber es wisst ihr, was ich meine. Und das werde ich als ersten Schritt erst einmal mein ganz Holz in Sticks umwandeln. Und da ich dann ein Timelapse einblenden, würde ich zurück zu unserem Nether-Portal rennen. So Leute, ich habe jetzt gerade die zwei Dia-Pickaxe erformt und dann haben wir eine Eisen-Pickaxe. Dann habe ich einiges an Blöcke dabei und jetzt müssen wir noch schnell schauen, dass wir noch ein bisschen Wolle kriegen, weil man kann ja im Nether mit Betten sprengen und das ist natürlich um einiges effizienter, wie jetzt jeden einzelnen Block abzubauen. Und jetzt hoffe ich, dass da einiges drin ist. Ja, okay. Das ist jetzt nicht wie erwartet, dann werde ich jetzt am Weg einfach noch ein paar Schweinchen, ein paar Schäfchen abschlachten. Hallo Schaf. Bam. Gut. Und jetzt würde ich sagen, gehe ich mal zurück zum... Oh, ich kann noch schnell schlupfen gehen. Gehe ich dann nochmal zurück zu unserem normalen Haus. Da wo auch unser Netherportal steht. Was ich unbedingt einmal noch machen möchte, ist, dass wir mir unser Netherportal da hier hinten verknüpfen. Das heißt, dass man einfach nur in ein Netherportal reingehen muss und dann da hier hinten rauskommt. Das wird auch noch extrem cool und das wird auch mal noch so eine Sache, wo ich unbedingt mal angehen möchte. Pflanze ich auch schon die Bäume an, dann gehe ich noch schnell pennen. Ich muss auf jeden Fall da hinten meinen Respawn-Punkt setzen im Haus. Und ja, dann würde ich sagen, gehe jetzt nochmal zurück in unser Haupthaus. So, da haben wir auch schon in unserem alten Haus, beziehungsweise in unserer Hauptbasis. Finde ich aber cool, dass ich das Hauptbasis nenne und die meiste Zeit dann nicht einmal da oben, aber ja. Das ist jetzt wieder mein Respawn-Punkt. Und dann nehme ich mir mal sicherheitshalber ein bisschen auch Obsidian mit. Also wir haben ja da Gold, das brauchen wir so und so für Netherite Scraps. Aber Obsidian haben wir wieder nicht. Okay. Da war auch noch mal ein Dia-Pickaxe. Das glaube ich ist unser allererste. Gut. Dann gehen wir mir jetzt einfach mal ins Nether. Ich los jetzt. Ich weiß gar nicht, was. Das. Egal. Irgendwann war unser Dia-Pickaxe. Die war es, glaube ich. Die los jetzt da. Weil das ist Erinnerung. Gut. Ein bisschen zeige euch dabei zum Bettbomben und dann erkläre ich euch das gleich mal, wie ihr ganz einfach Netherite farmen könnt. Gut, da ist ja unser Heisel.
Wichtig ist, dass wir jetzt mit unserer Pickaxe nicht das Gold abbauen, weil Gold ist essentiell wichtig. Ich habe, glaube ich, ja, ist mein erstes Rohgold da, und beziehungsweise mein erstes Nether-Golderz, was ich überhaupt abbaue in dem Projekt. Von halt Blazes. Und mir ist generell mal was aufgefallen. Wir waren noch nie in so einem Bereich von der Festung, wo es Loot gibt. Also das müssen wir auch mal noch machen, das ist mir noch nie so richtig aufgefallen. Aber die Bereiche gibt es ja. Und dann darf ich jetzt einfach mal sagen, wir graben uns runter und hoffen, dass wir die drauf können in erster Linie. Und zwar auf F3. Und zwar auf die Höhe 11 mit dem Obi. Gut. Das glaube ich ist eh so ein Pfosten. Da können wir uns eigentlich leicht obergraben. Aber ich glaube jetzt einfach mal so der Treppen obi. So, wir haben jetzt da Psycho. Wir haben jetzt so auf der Höhe 11. Da sieht man auch schon, da ist einiges an Lava. Also ich weiß nicht, ob das wieder in der Bedrock wieder was anderes ist. Aber da müsste es dann losgehen mit der Lava. Okay, wir gehen mal noch ein bisschen weiter oben. Weil da habe ich ehrlich gesagt ein bisschen Schiss, dass es jetzt so die Lava kommt und wir haben sofort hin. Und dann ist unser Ding einfach nur meinen. Und zwar mit unserer Effi-Pickaxe. Kann man ja da eigentlich richtig schnell da abmeinen. Normal macht man das an die Chunk-Grenzen, nur ich bin ehrlich gesagt ein bisschen zu blöd und weiß nicht, wo die Chunk-Grenzen hängen. Oh, heute das. Oh, Leute, und da ist schon. Da ist schon unsere ersten zwei Ancient Debris. Das ist ehrlich geil. Und ich werde mich auch da ein bisschen. Oh, da haben wir auch schon unser Achievement. Da werde ich mich auch ein bisschen orientieren an den zwei. Das heißt, ich werde eher zu weit da ein bisschen entlang bauen. Und da ist Blackstone. Ein richtig geiler Block zum Bauen. Das einzig Blöde aktuell ist, dass ich keine Fackeln dabei habe. Aber ja, ich habe jetzt schon zwei. Oh, mein ganzes Inventar ist ja schon voll. Ich habe jetzt schon zwei Ancient Debris gefunden und jetzt so wird es einfach jetzt weitergehen. Mit Effi 2 ist das extrem geil so zum Farmen. Du kannst einfach so durchschreddern. Oh, da ist leider nix. Ja, gut. Dann tue ich jetzt einfach weiter da farmen. Und das Gold immer wichtig, sofort mitnehmen. Weil das brauchen wir irgendwann noch zum Upgraden. Und da ist unser erste Pickaxe schon kaputt gekommen. Das ist natürlich nicht so toll. Aber ich mache mir jetzt sicherheitshalber mal da auch ein Chest, wo ich dann unser ein bisschen so ein wichtiges Zeug rein da kann. Weil ich möchte jetzt dann das erste Mal eine Bettbombe machen.
Gut, gehen wir wieder auf. Wieder sagen, wir placen wir Crafting Table da, zack. Kommt da was einer, 2, 1, 2, zack. Dann nehmen wir das Tüt. Gut. Und da kommt die Chest auf und dann muss der Block weg. Jetzt. Und dann da, wo wir unser ganz zeigt da einer, was wir gerade wirklich nicht brauchen. Ja, das Netherite nehmen wir auf alle Fälle dann damit. Und da haben wir eine Eisenpickaxe, die wohl auch noch Verbraucher wird halt. Und dann nehmen wir das raus und das und das. Und dann können wir uns eigentlich schon Betten machen. Zack. 1, 2 und 3. 3 Betten. Und das war's. Und dann haben wir den Rest da einer. Zack, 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 zack. Und ein bisschen Holz brauchen wir als Resistance Block. Gut. Und dann da die sagen, die 3 Betten nehmen wir auf alle Fälle nachher. Und ich habe gesagt, das Ziel für die heutige Folge ist, dass wir mindestens einen Netherite Barren schaffen. Weil das ist ehrlich nicht schwer. Okay, ich muss mich vorher noch schnell full healen, weil wenn es mir das jetzt reißt und ich bin hier, dann werde ich extrem traurig, weil die haben das eigentlich schon öfter gemacht. Zack. Und das erste Bett hat schon mal gar nichts gebracht. Okay, ja. Und das machen wir jetzt einfach noch ein paar Mal. So Leute, ich bin gerade nochmal in der Overworld, weil mir aufgefallen ist, vielleicht habe ich dann irgendwo eine Wolle, die wo ich hier nicht mehr kennt. Weil sonst wird das glaube ich nix. Ich crafte jetzt mal das schnell um. Habe ich da noch ein Crafting Table? Nein. Ich crafte das mal schnell um. Zack und zack. Ein Goldbarren. Und dann kann man da herum das Ancient Debris schon mal schmelzen. Dann put die ist da noch rein. Was für Put? Bin ich Englisch Mensch. Ich schau jetzt mal, ob wir da überall Wolle haben. Da ist noch einiges an Eisen, fällt mir gerade auf. Oder halt an Sprengpulver oder sowas. Was haben wir da noch heran? Ah ja, das war ja unsere Brauerei. Darum war unser Sweetberry Beet. Und da ganz herum war das Netherwatzenbeet. Das ist auch cool. Aber ja, okay, ein Beet kann ich noch machen. Sonst glaube ich schaut es ein bisschen fad aus. Das ist nicht toll. Aber vielleicht bringt uns das eine Beet jetzt zwei Ancient Debris. Ich überlege, wie du es sonst machen kann. Also, ich habe jetzt auch nicht nur Sprengpulver, dass ich TNT craften kann. Na dann, fehlen nochmal 4. Wir müssen auf jeden Fall, jetzt haben wir eine Wollfarm und die bringt nicht so viel. Auch geil. Dann da die sagen, sprengen wir noch ein bisschen und da wir noch ein bisschen umeinander geräumt. Weil ich jetzt sagen, das schaffen wir schon. Ich blende euch einfach nochmal ein Timelapse ein. Oh, jawohl, Leute! Da, wir haben es geschafft! Da hat noch mit 2 Ancient Debris.
das ist ja richtig geil. Ich hab's geschafft. Aber es sagt es. Man kann Ancient reformen. Und ich werde in den nächsten Folgen. Ich schreibe mal alles auf die nächste Folge. Was du heute kannst besorgen, das verschiebe nicht auf morgen. Ich weiß. Aber ich habe halt einen strikten Zeitplan. Es ist jetzt schon halb 8 Uhr auf die Nacht und ich habe noch einiges zum tun heute. Und deswegen heute mal eher eine kurze Folge. Ich bin schon wieder eine Stunde in der Aufnahme. Aber dann können wir eigentlich noch gleich was richtig Geiles machen. Und auf das habe ich mich eigentlich schon die ganze Zeit gefreut. Übrigens, da ist irgendwo was in der Lava. Oh, halt das. Nein. Da, ich hätte die ganze Zeit da irgendwas umeinander labern. Und irgendwo da ist ja Lava. Da schwimmt irgendwas in der Lava, glaube ich. Oder da ist wieder Lava. Auf jeden Fall ist da irgendwo was. Ich hätte jetzt das Ganze so umeinander labern oder was, irgendwie sowas. Das war so, wow. Aber mich da echt interessiert, was das ist. Aber dafür müsste man wissen, wie weit es dann noch umgeht. Nein! Ich muss es gerade schauen, nicht, dass man der Crafting Table da unten verbrennt. Aber das können wir dann in den nächsten Folgen auch mal noch machen. Aber jetzt gehe ich gleich 3, 400, 3,5 Herzen. Aber ich glaube, jetzt ist da ist irgendwo was. Da. So der Richtung kommt das. Und das ist kein Piglin, das kann ich sagen. Da wird irgendwas in der Lava sein. Ich möchte mir jetzt die nächsten Folgen. Eigentlich habe ich ja gesagt, ich möchte ein bisschen mehr Rüstung upgraden. Das kann ich ja nebenbei noch machen, wenn ich in der Netherite farm. Aber ich möchte mich ein bisschen mehr mit dem Nether beschäftigen. Wir haben aber gesagt, noch nicht einmal die Festung komplett erkundet. Und das wird eigentlich auch mal ein geiles Ding für die nächste Folge. Also sehr wichtige Themen aktuell haben die Eisenfarm zum Reparieren. Und Nether erkunden nochmal gescheit. Weil jetzt haben wir einen Enderdrachen schon besiegt und alles und wir haben immer noch nicht die Nether-Festung erkundet. Das heißt, das sind unsere Pläne eigentlich für die nächsten Folgen. Und da hau ich jetzt mal neues Netherite rein. Dann gehe ich nach Penner. Und dann können wir eigentlich, ich weiß, das kann jetzt vielleicht ein wenig dumm sein, aber ich mache es jetzt einfach, weil ich liebe den Grind eigentlich immer. Long Level zum Farmen und so. Deswegen glaube, wird jetzt das echt geil, was ich jetzt machen werde. Jetzt brauche ich erst einmal da das, zack und zack, Schmiedetisch und dann die Netherite Scraps. Dann brauchen wir unser Gold. Das ganze Nether-Zeug. Wo tun wir denn das eigentlich ein? Da haben wir da. Wo haben wir denn da? Da. Da haben wir das so gleich mal. Wo ist da einer? Jawohl. Und dann, meine Damen und Herren. Ich hab's vielleicht drauf gewartet, ich weiß nicht. Oh. Wie? Es gibt schon Schmiedevorlagen? Warte mal. Netherite Barren. Nein, wir brauchen doch eine Schmiedevorlage. Hä? Aber ich hätte mir nicht. Ja, keine Ahnung, ich kenne mich doch nicht aus. Aber wir haben unseren ersten Netherite Barren und auf das bin ich extremst stolz. Weiter kann man. So, unser erster Netherite Barren. Das schaut extrem geil aus. So, das ist geil. Wir haben gerade noch ein paar Screenshots gemacht, weil das mein erster Survival, also Solo Netherite Barren ist. Das ist extrem geil. Es ist echt ein schönes Feeling. Und wenn Sie es natürlich die nächsten Folgen nicht verpassen möchtet, Leute, in denen wo ich wieder einiges zum Tor haben wird, dann lasst auf jeden Fall ein Like und ein Abo unter der Folge da. Da hat mich natürlich wie immer riesig freuen.
Und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Haut ein Like rein. Und ciao. Du schubst deinen Freund nach oben. Hey! Hier wird du dich. Jo, was der für Augen kriegt? Gib euch das! Gleich die noch aussetzt.